für Aufgaben. Drohne in der Luft und startet Überwachungsoperation. Bodenzeit bei 50%. Kommando, setzen Sie eine Drohne ein. Thresher wartet auf Befehle. Kommando, schicken Sie Vorräte zu meiner Position. Fernlenkladung im Einsatz. Der Disruptor geht online. Tor ist verfasst. Sturmsicherung entfernt. Sensor feillos. Tot. Bitte Drohneneinsatz. Try me, bitch. Eispickel online. Dringe in das System ein.
Autorisiert Scharfschützennest Einsatz.